Ja, gell, Sephiroth, weisst noch? Hahaha, genau. Wir sitzen da in der Bar. Wie heißt sie schon wieder? Rebel Base. Ah ja, vorher war es irgendwie Lonely Shack oder Lone Shack oder so gewesen. Jetzt heißt es Rebel Base. Ja, auf jeden Fall sind zwei noch am Pfusen, die anderen vier sind am Saufen. Es ist Abend und der Exitus hat noch eine kleine Aufgabe zu erledigen. Und zwar soll er mal schleichen. Und ich möchte da etwas schauen. Weil der hat. Wollen wir das mal probieren? Komm, ich probiere es mal. Ah. Schade. Auf jeden Fall tun wir mal das da picken. Jetzt rennt er einfach davon. Ja. Ich hoffe, das ganze Zeug ist da drinnen. Ah, leider nicht alles. Er hat so geile Sachen zu verkaufen. Mal schauen, ob es da drinnen ist. Nice. Ah, auch nicht. Okay, dann muss ich neu laden. Aha, nein, warte. Ich habe in den Shop-Counter reingeschaut, nicht in den Tresor. Yep, da ist es. Halleluja. Research already known. The Plank. Was will ich? Katanas will ich. Fortgeschrittene Katanas will ich. Nodachi will ich. Wakizashi will ich. Advanced Sabers will ich. Und Sabers will ich. Robotik. Wir haben keinen Robot. Es ist zwar hure viel wert, aber ich kann es nur an einem Ninja verkaufen. Und der will dann nur 75% vom Preis. 6000 durch 4 mal 3. Ja. 6, 6, 6, 4. Sagen wir etwa 1600, 1800 kommt die über. Das ist schon noch viel. Also komm. Nehmen wir es mal mit. Jetzt plündern wir da noch zu essen. So viel wie möglich. Gohan nehmen wir auch. Hat sonst noch irgendetwas? Ah ja. Electrical Components, das kann ich selber brauchen. Das sind normale Bücher. Du hast keinen Platz mehr. Genesis. Das hat er einfach so in einem Fass rein, gell? Ah nein, Wasser brauche ich nicht. Was hat es da noch drin? Okay. Und meanwhile. Hä, was ist passiert? Gar nicht. Ninja Rex. Was zur Hölle? Ah ja, genau. Ich habe ihn wieder umgezogen und habe das Zeug da verteilt. Ich will nicht so rumlaufen. Okay. Soldiers, wir gehen. Jetzt muss ich mal schauen. Wir gehen jetzt mal heim wieder. Einfach straight home. Ich meine, schaut, was wir mal dabei haben. Hey. Wir können das noch verkaufen irgendwo. Das ist eben gestohlen. Ich muss schauen, dass ich das losbringe, das, die gestohlenen Sachen. Ja, die meisten sind leer, aber mal, wir haben einiges an Loot. Einiges. Ist er der langsamste? Dann folgen alle am Schiff. Bei euch, ich weiss nicht, ewig nicht mehr schauen gewesen, aber es ist eine autonome Stadt. Die werden schon zurechtkommen. So, heimwärts. Kaufen, verkaufen. Anschauen, was für Waffen ich machen kann. Outpost erforschen, schauen, wie der aussieht. Und dann sehen wir uns wieder und schauen das alles miteinander an. Bis dann. Als ich wieder heimgekommen bin, habe ich das gesehen. Da habe ich natürlich gerade die Leute auf die Mauer geschickt. Bam, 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 bam. So, das wird dann mit den Feinden passieren, wo mich wollen Erobern. So einfach kann es sein. He? Die können nichts machen, kommen jedes Mal 60 Schaden über. Das ist crazy. Und das sind noch nicht mal die Guten. Die werden jetzt noch upgraded. Bam, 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 bam. Das Krasse ist, schau das an, minus 23 Grad. Minus 21, die werden alle sterben. Ja, schon jetzt ist es zum Sterben. Das ist krass. Krass geil. Ist gut. Wir können wieder gehen. Vielen Dank. So, eben. Ausräumen und alles organisieren. So, hei, hei, hei. Das Zeug ist erforscht. Ich habe noch nicht geschaut, was man jetzt erforschen kann. Ich bin aber schon mal am Waffen machen. Im Moment der Heavy Iron Club. Ich zeige euch nachher grad. In der Zeit, wo ich weg gsi bin. Ich weiss, es ist grad saudunkel. Ich weiss nicht wieso. Ob das die neue Nacht ist, es hat eben ein Update gegeben. Gibt's für dich nichts zum tun? Dann weisst du was. Aha. Die sind nämlich auch am Trainieren. Es sind neue. Das sind, glaub ich, wirklich die Harpunenteiler. Also die müssen übel sein. Wir schauen das grad mal an. Auf jeden Fall kann man da das Schiessen bis auf Level 30 tätschen. Nicht schlecht. Da haben wir grad so gute Wachmannen. Eben. Meine Leute sind ja weg gewesen, eine Weile lang. Zwar so lange, dass ich 292 Steine vorrätig habe, 132 Building Materials, 179 Eisen und 156 Eisenplatten. Dann 235 Fuel. Der Wasserturm, das ist ein Problem. Moment, Bahamut, du machst jetzt einfach das. Was macht er jetzt? Ich weiss aber nie, ob es jetzt das Richtige ist, ob ich muss howling. Will jetzt oder da wieder irgendwelche Seich machen? Was macht der? Operating. Amix frage ich mich einfach schon noch. Immerhin geht das jetzt. Das war, glaub ich, auch verbuggt gewesen. So, jetzt bin ich doch noch. Jetzt, hä? Okay. Und erst wenn er da geholt hat, kann er da. Oder Howling. Ich hab keine Ahnung, wie man es sagt. Auf jeden Fall, das ist ja auch immer gelaufen, gell? Die Food-Produktion. Was macht sie jetzt? Hat doch genug Zeugs. Oh, es hat kein Green Fruit mehr. Ja, es ist in dem Fall auch einiges schief gelaufen, hä? Obwohl eigentlich hätt's, also egal. Wir haben genug Essen im Moment und zwar recht viele Food Cubes. Aber schaut jetzt mal. Fucking 483 Brot. Jedes kostet 600'000, also es liegt da, ich habe es vorher ausgerechnet. Warte jetzt, 5 mal 6 gibt 30, etwa 300'000 liegen da in einem Fass rein. Das ist nicht normal. Ja, okay. Waffen. Wir haben hier den Heavy Club. Den kennen wir ja beide schon. Den Iron Club. Auch den kennen wir beide schon. Haben wir auch schon angeschaut. Und der da, wo der Exitus sogar schon ausgerüstet hat. Jetzt, alles was jetzt kommt, der Horse Chopper. 1,2, 2, 3, 0,9. Ist nicht der beste. Ich will ihn einfach mal anschauen. Es ist, glaub ich, ein ähnlicher wie der Angeal schon hat. Wahrscheinlich kommt der dann über. Zum Beispiel der da, der hat zwei verschiedene. Die haben auch ein bisschen einen Unterschied. Und zwar haut der härter zu, während der besser kann abwehren. Ich habe da immer nur den genommen, der mir gerade ins Kram gepasst hat. Ein Wakizashi. Ist recht schnell anscheinend. Ich mache mir mal einen und teste den dann aus. Ja, der andere ist einfach schwächer, hat dafür keinen Defense Malus, aber auch nicht so einen hohen Attack-Bonus. Man kann es sich ein bisschen abwägen. Ja, es sind huere viel. Darum habe ich mir das Bessere für meine Dings ausgesucht. Und wir schauen jetzt einfach mal da einen an, nur die. Der Ringed Saber, auf den freue ich mich, der wird dem Shield gehören. Und wahrscheinlich auch am Cloud, weil in den Final Fantasies haben sie zwar beide das gleiche Schwert, aber egal, den will ich einfach haben. Der Plank, der kommt einfach die Aerith über, einfach weil er Plank heisst und sie muss ein bisschen lernen. Ah. Okay, Moment geschwind. So. Das mal übertransportieren. Jetzt ist der Iron Club dran. Schaut mal, wie schwer die Waffe ist. Die anderen sind ja schon ein bisschen schwer zum Teil, 18 Kilo. Aber das ist einfach mit Abstand 22 Kilo Waffe. Nicht normal. Und gibt stumpfen Schaden 1,1. Dann haben wir das erste Katana. Nicht schlecht. Aber ich habe mich für die Slim Katanas entschieden. Es ist mehr, also ein bisschen weniger stark. Attack Speed, but sacrificing Defense. Genau, ich will möglichst schnell schlagen, weil wenn ich immer schnell schlage und triff, dann könnte ich nichts machen. Und auch wenn ich da ein bisschen weniger Damage mache, das Blüten und die plus 2 beim Attack, plus noch ein Kilo leichter, ich habe mich für das entschieden. Also Exitus, Sephiroth und Genesis kommen das über. Der Ringed Saber kommt der Angeal über. Und ich mache nochmal einen. Welchen habe ich genommen? Der Cartoon. Was ist der andere? Ja. Der kommt der Angeal über. Und Plank für die Aerith. That's it für den Moment. Jetzt brauche ich einen. Was bist du am Machen? Helfen, Wolle pflücken. Ist das sehr wichtig? Es geht zwar noch, he? Aber sonst die Farmen wären noch wichtig. Mach du zuerst die anderen. Also, Angeal, hast du einen guten Rucksack? Nein. Genesis? Ja. Ich werde mit Brot voll stopfen, wie ich es auch schon gemacht habe. Wo bist du? Gehst du echt da hin? Und irgendwie können sie nicht mehr da durchlaufen. Frag mich nicht. Was soll das, Junge? Was zur Hölle? Zum Teil können sie einfach nicht mehr an den gewohnten Ort durchlaufen. Das ist strange. Der wird sich mit Brot voll packen. So. Ab in die Stadt gehen. Ab in die Stadt gehen, habe ich gesagt. Ab in die Stadt gehen, habe ich gesagt. Was ist los mit dir? So. Machen wir wieder zu. Die Viecher sollen da bleiben. Mir egal. Das tue ich wieder dismanteln, das brauche ich im Moment nicht. Da. Das ist ein kleiner, ja. Aber mit dem komme ich gar nicht an die Tür her, darum dismanteln. Okay, und zwar habe ich gemerkt, das sieht noch hure geil aus beim Training, wenn es wirklich 10 Leute sind. Das heisst, ich möchte da mir noch auffüllen. Jetzt, es ist alles aus Final Fantasy 7. Ich möchte das beibehalten. Ich möchte noch einen Tifa, ich möchte noch einen Barret. Red 13 geht leider nicht, weil das ist ein Hund. Cid, Vincent. Wahrscheinlich ein Yuffie. Und dann mal schauen, wer ich sonst noch dazu nehme. Und dann habe ich nämlich mein Final Fantasy VII Team. Da sind meine Beschwörungszauber, das ist jetzt eigentlich autonome Vorposten. Mein Plan ist, da unten irgendwo auch so einen Posten zu machen. Wahrscheinlich gerade etwa da. Und dort kommen dann irgendwie LOL-Charaktere, so ein Jinx und ein Braum und was weiß ich, dass nicht alles dort hinkommt. Und dann können wir dort ein bisschen schlägerle. Und gleichzeitig will ich da Midgar ganz gross machen. Mit den Gegnern schlägeln. Ah, was ist los? Hätte doch wirklich sollen improved werden, hat es geheißen. Ah, das sind Tätige. Midgar grösser machen, verteidigen und dann. Man kann nämlich recht viele Squads machen. Ich glaube, unendlich viel. Ah nein. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. Also man kann 100 Leute haben. Ich werde wahrscheinlich nicht so viel brauchen für Midgar, aber man weiß es ja nie. Weil das eine Team wird dann nur Leute sein, die immer an der Gans stehen. Also ein paar strategisch sichere Armbrüste und so. Und dann wirklich die ganze Zeit stehen die einfach dort und schiessen auf alles, was kommt. Egal, ob es Holy Empire ist, Tiere, hungernde Banditen, Freunde und Familie, sie schiessen einfach drauf. Scheißegal. Ja, so sieht's aus. Das sind meine Pläne für Kenji. Ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal. Dann werde ich wieder viel mehr Geld haben. Ich werde neue Waffen haben. Ich werde hoffentlich neue Leute haben. Und ja, ich denke, that's it für den Moment. Exodus 19 meldet sich ab. Ich gehe ein bisschen in die Wüste spazieren und ein bisschen Kakteen suchen. Ein bisschen Hanf wäre auch geil. Ja, ich will endlich Hanffelder. Ah, übrigens. Das haben wir noch nicht angeschaut. Wuh. Was zur Hölle? Wieso hat das? Ich komme nicht raus. Baut man das an die Mauern her? Könnte noch sein, hä? This tough outpost builds well on awkward terrain. Okay. Und lass mich da geschwind ein bisschen rausbringen. Okay, nein, es ist zu weit weg, ich sehe es gerade nicht. Genesis läuft weiter. Exodus, das will ich noch rasch anschauen jetzt. Das habe ich ganz vergessen. Kupfer-Alloy-Platte. Wow. Ich komme echt nicht raus, aber den kannst du anscheinend überall so ein bisschen herstellen. Aber wie kommst du rauf? Warte mal, ich muss mal rasch was testen. Mit der Rampe. Nein. Mit der Rampe geht das auch nicht. Oder ist das? Sehe ich das falsch? Und es hat unten einen Eingang. Oder an der Seite. Hä? Ich glaube, da musst du wirklich mit Mauern rein. Mauern, die wir eventuell jetzt erforschen können. Nein. Hä? Also, nochmal Upgrades. Okay. Auto. Aha. Aha. Da kommt's. Da wird alles automatisch. Das heißt, ich kann auch da die Leute dann. Das ist unglaublich. Die müssen nur noch für die Farmen schauen. Nein, komm, warte, warte, warte. Die müssen nur noch für die fucking Farmen schauen. Prototype Harpoons. Okay. Weapons missing. Yay! Ich liebe das. Chain Armor Crafting. Okay. Ja, ich muss wirklich, wirklich mal da ein neues Gebiet erschliessen. Und ich bin schon so viel am Labern. Ich hätte es einfach gerade können machen. Nein, ich werde da jetzt ganz viel Gebiet nehmen und anfangen, Midgar neu aufbauen. Also, wir sehen uns nächstes Mal. Peace.